Holy shit, wie viel Holz die Bäume geben. Ich finde das hure geil. Aber sie brauchen auch verdammt lang zum Wachsen. Das ist eigentlich noch krass. Na gut, wenn du aber so eine Baumplantage machst, wo du dann mehr Bäume pflanzt, dann rentiert sich das auch. Ich hoffe es mal. Klar, wenn du erstmal alles abfällst, dann auch eine normale Baumplantage machst, wo du dann eben deinen eigenen Bedarf abdeckst. Ja, das passt schon. Ja, es könnte schon. Wobei, ich glaube, für so Scheunen und Hauserweiterungen braucht man schon relativ viel Holz. Vor der Hütte, ja. Mann. Das wäre dann der Job von der Schreinerin. Genau. Und die kriegt dann alles günstiger, wer so viel Holz vor der Hütte hat. Oder sie kann mehr verlangen. Ja, stimmt auch. Ist eben charismatischer. You're starting to feel like. Ups. Ich sollte vielleicht auf meine Energieleiste schauen. Noch ein bisschen mit dem Dolch. Es ist so, wie wenn du mit dem Nagelscherli gehst in den Rasen mähen, damit er schön gleichmäßig ist. So mit dem Dolch so ein bisschen um. Whatever. Sieht aus wie der kleine energische Link. Hut, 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 hut. Hut, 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 hut. Oh Mann. Gehst du durchs Gras und hörst nur Bing, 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 bing. Wie viel Holz Oh, ich haben bin wir? Reich. Juwelen. 1700. 177. What the fuck? Damals auf der N64 mit Link. Nur immer an einer Stelle gefahren, wenn ich Juwelen brauchte. Wir können. Wir können. Ich darf einfach nicht mehr machen, aber wir können. Wir können mal noch kurz an den Strand für heute und die Brücke bauen. Ich glaube, es sind genau 300, die man braucht. Ich hoffe es. Ja, das wäre klasse. Klasse! Ich darf einfach nichts mehr machen. Nichts schlagen, nichts graben, nichts fällen. Einfach gar nichts, sonst keine Ohnmacht. Ich bin so schwach. Ein zartes Pflänzchen. So. Oh wow. Koralle oder was? Ja, Koralle! Geil. Und Muscheln. Und Muscheln. Und noch mehr Korallen. Ich glaube, Korallen braucht man sogar Nimm die so ein Handtücher mit, Päckchen. die werden nass. Ja, die sind leider festgewachsen. Was ist das? Ein Seestern? Seeurken. Nice. Ich weiß nicht genau, was es ist, um Und ehrlich zu dafür braucht man drei. sein. Ja. Use 300 pieces of wood to fix the bridge. Yes. Ey, dafür brauche ich zwei Balken, ey. Interessant, wie. Oh, wow. Yay! Yay, noch mehr Stuff! Nimm's auf. Noch mehr Stuff! Yeah. Hätte er jetzt eine wunderschöne Brücke dahin gebaut, dann hätte ich ja nichts gesagt. Das sind ja echt nur zwei Balken. Ja! Und dafür hat man 300. Ich wollte gerade sagen, 300 Bäume gefällt, aber das stimmt so nicht. Was bist du? Old Mariner. I've got this old amulet to sell, but something tells me you're not ready for it, lad. Okay. Wenn du das sagst. Ja, wahrscheinlich muss ich mehr fischen. Oh wow, da kommt man auch noch weiter. Ui. Da kann ich dann so richtig hardcore fischen in der Nacht. Apropos Nacht. Geh mal schlafen. Gedacht, was willst jetzt du? Vielleicht komme ich da. Nein. Vielleicht? Nein. Ja, okay. Sehr viel gibt es jetzt da nicht. Die Das Brücke hat sich hat es ja voll mega gebracht, ja. 300 Holz für Mal nichts. kurz geluckt, was da abgeht. Ich Hast du meine, nur einen Typ. Vielleicht ist das Amulett ja tatsächlich für irgendwas gut, aber es sieht nicht so aus. Momentan. Das Amulett des Farmers. Wahrscheinlich eher das Amulett des Fischers, aber Ja, des Fischfarmers. Des Farmers. Des Fischfarmer ist ein Farmer. Des Farmers Fischkopf. Des Viehfahrs. Ja, genau. Der Fischfarmer. So, holy shit. Dat geht donnere. Let's sleep. Yes. Ah, Your progress has been saved. Jetzt kann ich auch gehen, damit es nicht so auffällt. So. Oh wow, wir haben einen Brief bekommen. Wir haben einen Brief gekriegt. Hey, Wir haben Kid. einen Brief gekriegt. Ich frage mich nur, von wem. Ein Hinweis, ein Hinweis. My throat's about as dry as a desert bone. I'm really thirsty for a pale ale. You got one? Regular old beer won't do it. I need a pale ale. Oh yeah. Okay. Was ist a pale ale? Was Alkoholisches. Pam is hankering for a pale ale. Ja, wahrscheinlich ja. A regular old beer won't do. You can brew one yourself if you have hops and keg. And a keg. Können wir einen Keg überhaupt machen? Hm. Aber die Ich Melonen glaub's. Sehen reif aus. Guck mal danach. Oh, die da oben, ja. Warte Die mal. sehen schöne, pralle Melonen. Ach, wir können, glaube ich, noch keinen Keg machen. Ich will gerne mal so ein Preserve Jar machen. Dann können wir Comfy machen. Ja. Schmatzi, schmatzi, lecker, lecki. Ah, Inventory full. Oh, traurig. Da kommt nicht Jetzt rein. machst du wohl eine neue Kiste für Meeresloot. Maybe. Zuerst einmal, das kommt da rein. Das kommt da rein. Das kommt da rein, da rein, da rein. Da rein? Maybe. Das kommt da rein. Das kommt da rein. Gut. Dann. Ja, Meeresloot habe ich eigentlich so irgendwie so da rein. So halbe. Ja, dann hau rein. Ich nehme mal ein Söttige mit. Ein Koralle. Und ein Musel. Ein Muselmann. Ein Moselmann. Das hast du nicht gesagt. Du willst die Leute aus dem. Also, ich wohne in Deutschland, da fließt ja die Mosel rein. Da haben wir auch diese wunderbaren Weinberge. Und die brauchen die Moselmänner. Aha. Tell me Ja. more. Es war einmal Es war einmal ein Muselmann. Ein Moselmann. Der hatte tausende von Weinberge. Er starb. Ende. Ende. Er war so Dann starb hässlich, er. Dass alle starben. Ende. So, neue Melonenpflanze. Und die alte Melone verkaufen. Nehme ich jetzt mal an. Ich hoffe, dass die wenigstens ein bisschen mehr Geld geben. Alle anderen Melonen, also alle anderen Früchte und Dings sind nicht so berauschend gewesen. Ja, komm. Du bist ja finanziell gut dabei. Ich hätte aber gern, ich weiß gar nicht, wie viel es kostet, 2.000 oder 3.000, dann könnte ich mal eine Scheune posten. Und dann könnte ich endlich Tiere haben, weißt du? Und dann könnte ich endlich die Quest abschließen. Da, Raising Animals. Ach so, ja. Das wäre ganz toll. Aber ich habe noch nicht genug Money. Caroline is in need of amethyst. She will be pleased. Das ist gut. Mache ich nachher, ne? Wie viele Tage habe ich eigentlich Zeit? 2 Tage, gut. Das kann ich auch noch morgen machen. Das ist sehr positiv. Wir gehen jetzt erst einmal zum Geisterhaus. Ja. Geisterhaus. Geister! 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 Maisbrot. Fish Tank. Was haben wir da? Nope. Ups. Oh. Ich meine, ich klicke immer aufs falsche Ding. Nope. Irgendwo ist nämlich Dings gefordert. So Koralle und Stuff, glaube ich. Vogelfisch! Da habe ich auch noch nichts, was ich noch kann brauchen. Wenn ich kann schwören, dass man Koralle und so Stuff auch kann brauchen. Warte mal. Nicht in diesem Leben. Nicht in dieser Welt. Fail. Mal schauen. Animal Bundle. Nope. Fall Crops. Brauchen wir, also haben wir auch nicht. Da können die Melone abliefern. Und eine Tomate. Und dann brauche ich nur noch Blaubeere. Yes! Habe ich Blaubeere gepflanzt? Ich glaube schon. Ich glaube. Ich Ja, habe einen Traum. Ich hoffe es mal für dich. Dann, was ist eigentlich das da schon wieder? Ah, das ist so ganz komisches Zeug, was ich noch nicht kann machen. Ah, da! Sea Urchin! Boop. Nice. Vielleicht kann man da irgendwo auch nochmal Koralle verwenden. Irgendwie Eher noch nicht weniger. so. Rabbit's Foot. Aha. Und wie? Also sauft er viel, oder was? Wie ich. Was, so wie du? Ja. Bist du ein richtiger Alkoholiker? Ja, aber richtig. Also, So richtig, ich richtig. will ja nicht angeben, aber so zwei Flaschen Bier am Tag. Sounds good. Sounds good. Ah. Das ist das falsche Ding. Ich glaube, da oben. Mann, es ist so verwirrend. Du weißt nie, wo das Zeug ist. Spring Crops. Nein. Nein. Ups. Summer, da. Melons. And Tomato. Jetzt fehlen nur noch Blaubeere. Ja, Nizza, Nizza. Mann, wie heißt Blaubeere schon wieder richtig? Blueberry. Nein, auf Deutsch richtig. Ach, Blaubeere. Ja, schon, aber es gibt noch einen anderen Namen. Jetzt, oh, Johannisbeere? Nein, das sind die roten, glaube ich. Warte mal. Ich google mal in meinem Heidelbeer. Kopf. Ja, ich habe jetzt mal gerade ein bisschen nachgedacht und das heißt Heidelbeere. Genau, Heidelbeere. Genau. Ja, ich brauchte gerade noch ein Bild, damit ich mich erinnern kann. Deswegen habe ich gerade geguckt. Ah, okay. Habe aber leider keine Übersetzung gefunden, aber ich wusste, was er meint. Heidelbeere. Ne, Edelbeere. Heidelbeere. Ciao, Vogel. Genauso wie Zwetschgen. Zwetschgen, Mann. Ja. Auch. Ja, Ja, Zwetschge. was es auch immer sein mag, ne? Was brauchen wir? Amethyst. Genau. Da, einmal Amethyst. Nice. Wonderful. Ah, genau, was ich haben wollte machen, ist Preserve Jar. Eigentlich könnte ich auch ein Bee House machen. Ich kann nicht Honig machen, aber ich habe kein Maple Syrup. Und ich habe irgendwie auch kein Maple Tree. Was ein bisschen schade ist. Das ist traurig. Holz, Stein und Kohle. Okay, habe nicht so viel Stein. Ich habe tatsächlich so viel Stein. Es macht tatsächlich jedes Mal so. Gut. 40, oder? Ich glaube, 40. Vielleicht auch 50. Ich muss auch noch mal nachschauen. Und 8 Kohle. Bup, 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 bup. Okay. 100 Holz nicht vergessen. 40, ja. Und 50 Holz. Das fällen wir. Who needs Holz when he has tree? Verbrauch nicht so viel Holz, es wächst nicht auf Bäumen. Geld Oh. wächst nicht auf Bäumen. Ja, praktisch eigentlich schon. Ja, praktisch eigentlich schon. Oh, es war so lustig gewesen. Wir haben jetzt in der Schweiz, bekommen wir langsam neue Banknoten. Ihr jetzt auch? Oh Mann. Und das 50er-Nötli ist das gewesen, was als erstes austauscht worden ist. Und es hat schon ganz von Anfang an wegen dem Design ein hure Zeug gegeben. Und jetzt die neuen Nötli, wenn du sie zu fest bügst, dann, ich weiß nicht genau, wie, aber offensichtlich brechen sie auf eine Art. Was? Ja, das Material, was sie verwendet haben, ist so komisch. Ach du Scheiße, ihr Schweizer seid echt behindert. Ja, gell? Nee, unsere neuen Banknoten sehen aus wie Monopoly-Geld und fühlen sich auch so an. Ja, unsere, glaube auch. Ich habe noch Das ist keine in der richtig Hand bitter. gehabt, aber ungefähr Ja, wir so haben bei stelle ich uns- es mir vor. Ja, bei uns fing das, glaube ich, vor 2 Jahren oder so. Ja, vor 2 Jahren fing das an mit dem Fünfer. Erst kam der Fünfer, der wurde neu. Ja, okay, Und dann- für das haben wir Münze. Ja. Ja, die sind jetzt bei uns auf dem Trichter. Ja, komm, wir können dir die 1 Euro Münzen und 2 Euro Münzen ja auch in Scheine umwandeln. Was? Wie die in Amerika. Oh Gott, nein, please. Tell me it's not true. Nur weil irgendwelchen Politikern das Kleingeld aus den Taschen fällt. Keine Ahnung. Ja. Wahrscheinlich wird es genau so sein. Ja. Die denken sich dann auch so, wäre das ein Shiner, wäre es mir nicht passiert. Hey, hure geil, sogar die kleinen Setzlinge geben schon Holz. Ja, cool. So, langsam Bäume aufgeräumt. Aber die kannst du ja noch wachsen lassen, die Setzlinge. Ja. Ihr sagt ja auch, fällt ein erstmal. Ja, ganz gut. Ja, nein, da hat's ja noch mehr. Die Bölle da im Boden. Das Ding da, wo ich da daneben stande. Du dürfst eigentlich schon genug Holz haben. Ich habe bis genug Holz wahrscheinlich. Gehen wir mal zu den Dings. Zu unserer Affäre vom Bürgermeister. Hä? Ja, ich will doch irgendwie Freundschaft schliessen. Damit ich jetzt Hose komme. Tu mit dem Bürgermeister reden und dann sagst du, er liebt dich. Mal schauen. Wie du einfach hinter die Tresen kommst, ey. Total. Ja. Vielleicht mag sie ja Koralle. Schenk ihr einen Stein, genau. Schenk ihr einen Stein. Oder. Ja, keine Ahnung, was ich ihr soll schenken. Hast du nicht Was könnte irgendwas sie mögen? mit Harz. Schenk ihr Harz. Harz. Nein, ich schenke ihr eine Koralle. Thank you, this looks nice. Danke. Okay, sie mag es anscheinend. Aber sie mag mich nicht mehr momentan. Na gut, du hast ja vorher einen Fisch geschenkt, hallo? Ja, okay, vielleicht geht es alles Negative, das könnte schon sein. Und sie Gut. denkt sich so, oh geil, ein Fisch, der stinkt ja gar nicht. Haha. Total deprimiert war sie eigentlich gestern. Was genau habe ich wollen machen? Genau, Amethyst. Wem muss ich einen Amethyst geben? The Caroline. Was will die denn damit? Caroline? Was die alle für ein Luxusbedürfnis haben. Ja, echt. Wir brauchen Edelsteine, Edelsteine, das brauchen wir. Da, Caroline. Sie wohnt im Laden, genau. Die wohnt im Laden. Ja, sie ist, glaube ich, Frau vom Ladenbesitzer. Von Pierre und Caroline. Und die hat diesmal kein Verhältnis mit dem Bürgermeister. Ich hoffe es mal nicht. Hey, George. Bist du Caroline? Nein, das ist Aber Jodie. wie es der Fleischerdame auch gar nicht auffällt, dass die schon wochenlang dieselbe Hose in ihrem Zimmer liegen hat. Ja! Die räumt auch gar nicht auf oder so, weißt du? Nein, es ist immer lustig. Okay, keine Caroline. Das finde ich jetzt ein bisschen schade. Wo könnte Caroline sein? Ja, ist gerade spazieren. Ja, wahrscheinlich schon. Klaut in anderen Läden. Kauft es dann in ihrem. Sie geht in Jojo Mart und betrügt ihren Mann. Mit dem Jojo. Das ist, glaube ich, Caroline. Könnte vielleicht sein. Nein, das ist Emily. Hey, Kuma, ja, hey. Hey, Digga. Läuft. Hey, Digga. Da haben wir noch den schwule Elliot. Ah, you came all the way here just to talk to me. How kind. Ja. Aha. Hey, noch mehr Korallen. Es ist Korallenjahreszeit. Ja, cool. Kannst dann immer schön verschenken. Das ist. Ich schenke dir mal eine Koralle. Thank you. Das ist Lea. Die brauche ich nicht. Wie diese Geister einfach überall auf der Insel klauen. Welche? Das war doch gerade ein Geist, oder? Wer, wo, wenn? Da, wo gerade eben, als du am Strand angekommen bist, der da irgendwas rausgetragen hat. An den du vorbeigegangen bist. Was? Ich habe es nicht gesehen, nein. Echt? Da war irgendein blaues Ding, was irgendwas getragen hat. Und ich denke mir so, Alter, die klauen ja überall die Geister. What the fuck? Nein, das habe ich nicht gesehen. Das muss ich nachher noch. Hallo, Möwe. Ich glaub, wenn's. Oh, Möwen. Schlag sie! Ich versuche sie, aber sie gehen weg, sobald ich nachkomme. Ah, weißt du, was wir können probieren? Und der mysteriöse Typ ist weg. Tümpelfische. Funktioniert nicht. Mann, es funktioniert nicht. Du bist zu stark. Vielleicht. Du musst einfach weiter weggehen. Nein, nein, es landet schon quasi die. Ups. Es landet schon drin, aber es funktioniert einfach nicht. Es funktioniert nicht. Nein. Let's fish. Because wir haben nichts anderes zu tun. Na gut, doch. Du musst ja noch den Edelstein wegbringen. Ja, okay, stimmt schon. Ein Fisch. Ein. Was kommt raus? Ein Schuh. Ja, wahrscheinlich. Oder so Algen. Algen kannst du verschenken. Oh Gott, ich hab's verpasst. Okay. So, hier. So, da hast du Algen. Gehst dann einfach weg. So wortlos. Was an den Kopf schmeißen. So, pff. Genau. Hier, Algen. Tschüss. Viel Spaß damit. Kannst irgendwie, keine Ahnung, einen Turban machen oder so. Ja. Ich hoffe, der Laden hat nicht zu, bevor ich dort ankomme. Ich glaube schon. Stop! Lauf nicht weg. Ah. Bist du Caroline? Yes! Ja. Okay, was hättest du? Amethyst da. Oh, Das. so you saw the ad I posted. It looks perfect. Perfect. Let's see, here's what I owe you. Thank you. 300 gold for me. Laden hat schon zu, offenbar. Come back when Pierre's turning the shop. Ja. 10.000 Gold für Upgrade vom Rucksack. Ist auch Schnäppchen. Ja, Schnäppli. Dafür, dass sie dir nur eine Tasche dran nähen, also wow. Ja, nein, sie verkaufen, denke ich, gerade einen neuen Rucksack. Oder so. Ey, ich glaube, wir können mal schauen morgen, ob wir können unser Barn bauen. Oder Coop. Ich glaube, es heißt Coop. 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 Koop. Coop, ja, fast. Then let's craft a preserve jar. Wo platziere ich das? Direkt neben dem Haus. Ja, wahrscheinlich schon da so. Oder an die Mauer. An die Mauer. Du bist an die Mauer sofort. Du meinst da so? Ja, an die Steinmauer. Da finde ich es auch ganz nett. So, bup. Und jetzt? Ja. Und jetzt? Was mache ich damit? Unnütz. Ja, echt? Ich meine. Vielleicht musst du warten. Ja, wahrscheinlich muss ich irgendwas rein tun oder so. Wow, weißt du, was ich nicht gemacht habe? Ja, irgendwas, was dann vergammelt. Ich habe vergessen, das Zeug zu gießen. Oh. Alter, Glaub- das Spannendste am ganzen Let's Play, das vergisst du einfach. Ja! Das tut mir furchtbar leid. Aber ich glaube, meine Energie langt nicht mehr für alles. Ich tue mal Verdammt. das Weißt du, Wichtigste. Essen, Blaubeere. Energieriegel, keine Ahnung. Ich esse Quallen. Ich habe gerade nichts dabei, was ich könnte essen. Warte mal. Irgendwas werden wir schon haben. Show me my Gemüse, nicht Fisch. Dankeschön. Ja. Grapes. Wow. Oh, Die ja, das geben Power. Nice. Und noch, ja, hau dir nicht so viel rein, du gehst eh gleich schlafen. Ja, eben. Aber zwei sollten lange, denke ich mal. Ja. Gut, let's gieß. Komische Vögel am Rumpfeifen. Ach ja, es ist so spannend. Ja, mein Popcorn ist schon leer. Auch. Es tut mir furchtbar leid. Ja. Und gieß und gieß und noch mehr gieß. So much gieß. So. Nice. Morgen fängt's an zu hageln. Ich hoffe nicht. Go to sleep. Yes, please. Ja, ich glaube in der Sommerzeit. Wow! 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 Die Melonen gehen ab. Die gehen übelst ab. Eine Melone gibt 250. Wow! Brauchst ja die Skischoten nicht mehr zu verkaufen. Wow! Ja, jetzt weißt du, was das Hauptanbaumittel von dir wird. Ja, ich kaufe mir jetzt tausende von Melonen und pflanze sie. Echt? Ja, sicher! Ja, mit den Einnahmen, die du jetzt damit gemacht hast. Ja, gießen wir zuerst mal die Kiste. Das ist eine gute Idee. Erstmal Wasser rein. Damit die Sachen nicht verschimmeln, die da drin sind. Also die ganzen Früchte, weißt du, die sind auch da schon Monate drin. Ja, jetzt haben wir das nächste Paket. Die sehen so rein und sauber aus. So, jetzt kannst du das Feld auf der anderen Seite, ja, wo du den Sprenkler hast, den Sprenkler abbauen und da jetzt weiter ausbauen nach außen. Und dann alles mit Melonen pflanzen. Sieht nett aus. Ja, ne? Da, jetzt habe ich da ein bisschen gegossen und hier noch ein bisschen. Na, dann bin ich noch einen Schritt gegangen und dann habe ich wieder gegossen. Oh ja, Schritt, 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 Schritt. Die Mod von Minecraft. Gravel, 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 Gravel. Pickaxe, Pickaxe, Pickaxe. Wird langsam Zungenbrecher. Ja. Oh, erstmal rausreißen. Wow, ein Typ. Ach so. Ja, oder vielleicht war das auch gerade eben Hase am Strand, keine Ahnung. Der was geklaut hatte. Ich weiß nicht, wie du so blind danach. Ich weiß jetzt nicht, ich bin jetzt total unsicher, ob da überhaupt was war oder ob ich Gespenster sehe. Ich muss dir gleich mal auch eine Aufnahme schicken von gestern Warframe. Das war so creepy. Mhm. Du hast ja von Chiara gehört, dass die Warframes ja Kinder sind, die das gesteuern, ne? Oder was? Oh, dann habe ich jetzt schon gespoilert. Wem hat die uns? Oh! Der macht das mit den acht Feldern. Ja. Der Tresor wird. Auf jeden Fall habe ich gestern an einem eins der Kinder gesehen. In einer total creepigen Aufnahme. Also, beziehungsweise mein Spiel hat gebuggt. Und ich habe das Kind dadurch gesehen. Daraus werde ich noch eine Creepypasta machen. Ja, wie geil ist das denn? Ja, wie geil. Was ist da drin, wenn du es kaufst? Ach, tu es. Nee, kauf Melonensamen. Ah. Dann kannst du wieder abhauen aus dem Scheißdorf. Ihr seid kacke, ich geh. Ja. Du hast doch schon eins. Wie schaltest du solche Baupläne frei? Musst du die finden? Ach so. Ja, dann mach mal hier Farming hoch. Oh, die Blaubeeren kosten aber genauso viel. Sind die eventuell dann auch genauso gut? Ich weiß nicht, weißt du, würde ich das so Let's Playen, ich würde mir erstmal eine dick große Farm machen und dann irgendwann am Ende herausstellen, boah, das ist viel zu viel, was ich mir da auferlegt habe. Ja. Ja! Ich komme gar nicht hinterher.